Ein paradontitischer Gentleman So lieblich schmeckt sein Odem, Oh, so frisch und locker hängt das Zahnfleisch ihm im Gaumen, Wie ein Kompott aus weich zerkochten Pflaumen, Ein leichter Nachgeschmack von Blut und Fisch. Die Backenzähnchen sitzen sämtlich lose Und seine Zunge sauget heimlich leis, Ganz wie bei einem alten Mümmelkreis Belutscht sich nuckelnd die Paradontose. Doch ist sein Gaumen auch ein blutiger Schwamm, So hindert es sie nicht an dem Genuss des Angenehmen Und er darf nicht schwächeln. Auch schmatzt er auf die Hand von der Madame Nur recht galant, gar manch verschmutztem Kuss. Um seine Lippen spielt ein weiches Lächeln.